Guten Tag, meine Damen und Herren. Ich mache heute ein Rezept Tortellini Schinken mit Sahnesoße. Tortellini habe ich 400 Gramm genommen. Ja, dann Kochschinken ist das, die Putenfleisch ist das. 200 Gramm ist das. So, die 50 Gramm habe ich Butter. 2 Teelöffel habe ich Mehl. Petersilie, Zwiebel habe ich ein Stück, so kleine schneiden. So Muskatnuss, halbe Teelöffel. So eine Teelöffel habe ich jetzt hier, weiße Pfeffer, Salz, wie ihr Geschmack. 1 Teelöffel habe ich genommen. 200 Milliliter Milch. 200 Milliliter habe ich Sahne. So, Tortellini kann sie weich kochen erstmal. So circa 6 bis 7 Minuten Kochzeit. So, die Butter kann sie reintun in eine Pfanne und Zwiebeln. Nur anschwitzen lassen. So, die Schinken kann sie jetzt ganz kleiner. Jetzt geben Sie bitte Mehl und anrühren ein bisschen. Geben Sie die Schinken. So, dann geben Sie bitte Milch. Circa 2-3 Minuten. Also die Schinken muss er braten und dann Milch geben. Also die Kochplatte muss er kleiner stellen vorher. Also circa so 1,5 bis 2. Und jetzt kann sie ein bisschen, also die schalten Sie so 2,5. So, jetzt geben Sie bitte, wenn der kocht, also Sahne dazu. So, jetzt geben Sie die ganze Gewürze, so Muskatnuss, weiße Pfeffer, Salz und Petersilie. So, einmal so durchrühren. Anrühren meine ich. So, das ist guten Appetit. Wenn Sie jetzt meine Sender Ihnen gefällt, kann Sie kostenlos abonnieren. Dankeschön.